Durch die Geschichte schwimmend lernen Sie den rätselhaften Grönlandhai kennen. Man nimmt an, dass diese unglaublichen Geschöpfe über 400 Jahre alt werden, was sie zu den langlebigsten Wirbeltieren der Erde macht. Diese Haie schwammen schon, als Galileo die Sterne beobachtete und Mozart seine Symphonien komponierte. Wenn Sie diesen alten Seebären eine Frage zur Geschichte stellen könnten, welche wäre das? Teilen Sie Ihre Gedanken in den Kommentaren und abonnieren Sie unseren Kanal für weitere beeindruckende Geschichten aus dem Tierreich.